Einen schönen guten Mittag für euch alle. Nummer 311 heute ist Mittwoch, der 10. Februar 2021. Es gab tatsächlich massive Beschwerden gestern über nicht über die Qualität des ultimativen Wintergedichtes, sondern dass es natürlich noch andere Wintergedichte gibt, unter anderem von dem berühmten Lyriker, der sich eine Heimat in Köln gesucht hat und Jörg Kriska heißt. Und dieses Wintergedicht will ich euch natürlich nicht vorenthalten. Es hat auch sehr lokale Bezüge für die, die es hören und wissen. Und zwischendurch will ich noch sagen, dass es wirklich sensationell ist draußen. Es scheint die Sonne, es glitzert, es ist wirklich eisekalt. Die Heizung ist noch nicht ausgefallen. Ich hoffe auch bei euch nicht. Aber wir gehen jetzt gleich mal raus, nachdem ich hier eingesprochen habe und überprüfen, ob wir das alles so hinkriegen, wie im Gedicht beschrieben. Also, der Winter von Jörg Kriska, geschrieben im Januar 2012. Kinder, lustig aufgewacht, jetzt kam der Winter über Nacht. Holt die warmen Wintersachen, denn wir wollen Winter machen. Mütze, Schal und Anorak und das leid'ge Winterpack. Trotzen stark dem klirren Frost, wenn's auch knarrt im Knochenrost. Aus dem Keller holt den Rodel, stracks zur Piste mit nem Jodel. Draufgesetzt und losgefahren, zieht da wer an meinen Haaren. Badevoll Kartoffelbrei, gibt's ne lustige Schreierei. Auf der Radebeulerwiese sitzt der alte Rodelriese. Sitzt da auf nem Blech, gucke hin, jetzt ist er weg. Spaß gehabt und abgelacht, macht viel Freude, wer das macht. Probiert's aus, würde ich sagen. Und vielen Dank, Herr Kriska, für den Hinweis. Also ich wünsche euch einen guten, schönen und dann wieder warmen, klirrend kalten Wintertag. Genießt das Wetter und geht raus, wenn es auch nur für eine halbe Stunde ist. Bis morgen.